Oxytocin ist ein Hormon, das die Lust weckt, sich hemmungslos zu binden. Liebesstaub. Wenn du was von dem Liebesstaub abbekommst, verliebst du dich in die Person, die gerade vor dir steht. Kai? Finn. Blöd, wenn's nicht die richtige ist. Ich hab bis heute noch nie geliebt. Das hab ich ja jetzt wohl voll verkackt. Jetzt liebt der Ex-Freund meiner Schwester nicht mich, sondern ihren neuen Freund. Und ihr neuer Freund liebt nicht mehr sie, sondern mich. Und Friedemann liebt nicht mehr Gerda, sondern... Und diese bezaubernden Ohrenhaare. Ah. Du liebst mich! Und Finn liebt mich auch! Und wen liebst du? Du liebst es, um beliebt zu werden. Das ist alles nicht echt. Ich glaub dir eh niemand, dass du auf sie stehst. Weil's dich gibt, kann natürlich niemand auf mich stehen. Wir sind die Zwillinge. Weißt du, wie's mich ankotzt, dass ich nur mit dir was Besonderes bin? Du hättest jemanden verdient, der dich wirklich liebt. Ist nicht echt. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Das ist ja schon echt. Gerda! Du bist doch bescheuert. Liebe ist wunderbar. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Helena? Finn! Sag doch mal. Finn! Finn! Kurw! Neh!